1943년 가을 소련 드니프로강 전선. 스탈린그라드 전투에서 참패한 독일군은 사방으로 퇴각 중이었습니다. 그리고 아군들의 퇴각을 끝까지 엄호하는 전차 지휘관 필리프 소위. Kommandant, unsere Truppen haben sich zurückgezogen. Da sind sie. 하지만 필리프 소위는 Leutnant, sollen uns auch zurückziehen? 부하의 퇴각 요청에도 미동조차 하지 않습니다. 그런데 그때 Leutnant! 필리프를 찾는 부하의 다급한 목소리는 승무원들을 긴장시키는데요. Keilig, kommen Sie. 독일군을 추격하는 소련군이었죠. T-34, ich sehe Sie! Eingestellt. Entsichert! Philipp! Rechts daneben! Weiterer Panzer! Eingestellt! Feuer! Achtung! Treffer! Auch vernichtet! Geladen! MG Feuer! Weiter drauf! Befehl, Leutnant! 아비규환인 전쟁 속에서도 아주 침착한 모습을 보여주는 필리프. Philipp! Feuer! Achtung! Eingestellt! Feuer! Achtung! Wir haben die beiden vorderen vernichtet und den Zugang gesperrt! Nichts für weg hier! Feuer! Achtung! Philipp! Hast du mich gehört? Wir können ausweichen! Feuer! Achtung! Es werden immer mehr! Sie sprengen die Brücke um Mitternacht! Das sind 5 Minuten! 제한 시간은 단 5분. 곧 다리가 폭파되어 더 이상 퇴각할 수 없어집니다. Wir sind alleine und haben keine Zeit mehr, Philipp! Gib den Befehl! 계속되는 부하의 퇴각 요청. Gib den Befehl, Philipp! 끝까지 적을 주시하던 필리프는 퇴각을 명하게 됩니다. Achtung! Ausweichen, Hummel! Zurück über die Brücke! Jawohl, Herr Kommandant! Wir schaffen es nicht! Sie folgen uns nicht mehr. Und Sie haben aufgehört zu schießen. Sie ahnen wohl, dass wir gleich sprengen werden! Wir schaffen's. 폭격이 멈춰 살았다는 안도감도 잠시. Idiot! 소련군은 그들을 살려보낼 생각이 없었습니다. Herr Kommandant, Feuer! Ich brenne! Ich brenne! Fahr, Rutsch, fahr! Fahr! 무자비한 폭격이 쏟아지던 중 아비규환 속 탱크의 작은 틈 사이로 작은 사슴과 눈이 마주치며 정신을 잃게 됩니다. 그리고 시간이 지나 상부에서 비밀 작전을 부여받아 부대로 복귀하는 필리프 소위. Wir sind alleine und haben keine Zeit mehr, Philipp! Gib den Befehl! 그 부여받은 비밀 작전의 정체는 Operation Labyrinth. Einzelauftrag. Auf sich allein gestellt. 고위 인사의 구출 및 비밀 문서 확보, 지원이 없다는 것은 또 한 번의 죽음을 각오하게 하죠. Leutnant! Willkommen zurück! Danke, Christian. Männer! Leutnant, Wie geht's unserem Tiger? Zerschrammt und ramponiert. Aber einsatzbereit. 하지만 반가운 재회도 잠시. Neue Befehle? Leider ja. Laut Oberst Richter werden wir noch heute aufbrechen müssen. und was ist mit Urlaub? Gestrichen. Wohin? Zurück in den Osten über den Psell. Zum Iwan. Dazwischen. Niemandsland. Und welche Einheit wird uns begleiten? Keiner. Der Auftrag ist streng geheim. 동부전선에서 살아 돌아온 지 고작 며칠.
그 지옥을 다시 간다는 건 상상도 하기 싫은 일이었죠. Warum ausgerechnet wir? Befehl ist Befehl. Wenn wir es wissen müssten, dann hätte man es uns gesagt. Mach den Panzer marschbereit. 강한 척했지만 부하들과 같은 마음의 필리프. Von Fuchsbau begeben uns für 48 Stunden ins Labyrinth. 죽음을 각오해야만 하는 아주 위험한 구출 작전을 시작합니다. Der beste Panzer, der je gebaut wurde und der Fahrer kann nicht mal seinen Kopf rausstrecken. Geschweige denn was sehen. Und ihr Arschlöcher lasst euch schön die Sonne ins Gesicht scheinen. Die Konstrukteure haben eben gewusst, was für hässliche Kerle ihr Fahrer seid. 그러나 이 작전에는 모순이 한두 가지가 아니었는데요. Von Hardenburg? Der ist doch mit der 6. in Stalingrad geblieben, nachdem wir abgezogen wurden. Ein Wunder, dass er die letzten Kämpfe überlebt hat. Wenn er überlebt hat, muss er ein russischer Spion sein. Warum ist der überhaupt so wichtig? Nur weil er ein von irgendwas ist? 폰에게는 독일군의 병력 위치, 무기 비축량 등 중요한 정보가 있었고 그것이 소련군에 넘어간다면 전쟁은 패배한 것과 다름없었습니다. Und dann haben sie nicht probiert, ihn per Funk zu erreichen. Er hat nicht mehr geantwortet, seitdem wir die Brücke gesprengt haben. Unser Auftrag hat den Decknamen Operation Labyrinth. 그런데 그때 도로 한중간에 보이는 익숙한 군인들의 모습. 그리고 설명하기 힘든 현상은 밤에도 찾아옵니다. Nach dem Schluck löschen wir aber das Feuer und wir beide übernehmen die erste Wache, Michel. Hm? Besser, wenn wir Augen und Ohren offen halten. Die Wälder hier sind voller Geister. Die Ukrainer glauben das. Warum sind wir nicht verbrannt, Herr Leutnant? Auf der Brücke. Wir haben es nur geschafft, weil ich meinen verdammten Fuß bis zum Ende aufs Gaspedal gedrückt habe. Obwohl er im Flammen stand. Ihr schuldet mir ein neues Paar Botten. Genug jetzt. Geht schlafen. 주변 탐색을 위해 먼저 자리를 뜨는 필리프. Ihr Lichter, Lass dich von Hummel nicht ärgern. hab mich auf dem Kicker. Er hat seinen Sohn verloren. Der war erst 15. Hummel musste einen leeren Sarg beerdigen. Ruh dich aus. Ich übernehme die Wache. 그렇게 첫날 밤을 보내고 목적지를 향해 나아가던 중 지뢰밭을 마주하게 됩니다. Panzer ein! Was los? Min! Runter! 티거 주변을 탐색하는데 정확히 티거 한 발 앞에서 발견된 대전차용 지뢰. Komm her. Die ist zu nah an der Kette. Wir müssen sie ausgraben. Du hilfst mir. Geilig! Such das Gelände neben unserer alten Fahrspur ab, falls wir zurücksetzen müssen. 무전수 미셸과 함께 지뢰 제거를 시작합니다. 그런데 Herr Leutnant! Was? 지뢰 제거까지 생각하고 수류탄을 달아놓은 소련군. Es fühlt sich wie eine Handgranate an. Die Bastarde haben die Sicherheitsstifte rausgezogen. Das ist eine Doppelfalle. Wenn du deine Hände bewegst, dann bewegen sich die Granaten und lösen die Zündbügel aus. Und dann gehen wir beide zusammen mit der Mine hoch. 공포에 떠는 미셸. Zuerst bringe ich den Panzer und die anderen in Sicherheit und dann kümmere ich mich um dich. Verstanden? 공포에 떨고 있는 미셸을 진정시키지만 필리프는 대를 위해 소를 희생하는 판단을 한 것이었고 Hummel, Wo ist Michel? du fährst langsam in unsere alten Spur zurück. Wo ist Michel? Priorität hat der Tiger. 진동만으로도 폭발할 수 있는 상황. 조마조마한 건 팀원들도 마찬가지. Du Scheiße, der Pimp. Gerade habe ich gesagt. Sei. Du ziehst jetzt ganz langsam, Stück für Stück deine Hand raus, so dass das Gewicht der Mine auf den Bügel der Granate drückt. Vorsichtig. Weiter. Komm. 전차장으로서의 냉철한 판단과 책임감을 보여줍니다. Alle Mann absitzen! Hinter dem Panzer! 무사히 지뢰밭을 빠져나온 필리프와 승원들은 잠시 긴장감이 느슨해지는데요.
하지만 적진을 향해 가는 그들에게 평화는 길지 않았습니다. 소련의 강력한 구축전차 SU-100과 대면하게 됩니다. Auf 12 Uhr! Rückwärts, Marsch, Marsch! SU-100은 티거를 잡기 위해 개발된 대전차 자주포로 강력한 주포를 바탕으로 원거리에서 티거의 우위를 점할 수 있었습니다. 심지어 Es kommen noch mehr. Mindestens 3 weitere Panzer. Wir weichen aus. Wir können hier bleiben und uns Einfluss vornehmen. Es sind zu viele und wir dürfen die Mission nicht gefährden. Aber wir sind zwischen dem Fluss und dem Feind gefangen. Wir haben gar keine andere Chance, das anzugreifen. Die haben uns in der Zange. Wir haben eine Chance. Erst rückwärts, dann nach Osten auf 3 Uhr. 필리프가 생각한 도주 경로는 Los! Fertig machen zum Tauchen. 다름 아닌 강을 자맹하는 것이었는데요. Was? Dieser Tiger wurde zum Tauchen gebaut. Das haben wir bisher nur in der Ausbildung gemacht. Los! Noch nie im Gefecht. Dann scheint mir jetzt genau der richtige Zeitpunkt dafür zu sein. Wir haben mehrere schwere Treffer erhalten. Es kann sein, dass wir sinken wie ein Stein. Du hast ihn repariert und ich vertraue dir. Los. 벨런은 그의 작전이 못마땅했습니다. 그들의 티거는 이미 수차례 전쟁으로 불안정했고 방수에 실패한다면 그보다 불명예스러운 죽음은 없었기 때문인데요. 그럼에도 임무 수행을 위해 자맹을 선택한 필리프. Hummel anhalten. Es fühlt sich sehr laut an. Kann man den Motor nicht abstellen? Nein. Nein. Wenn der Motor nicht wieder anspringt, dann sollst du hier. Aber Sie können unsere Abgase sehen. Motor aus. Was? Wenn er nicht wieder anspringt, sind wir geliefert. Aus. 불안감이 그들을 엄습하기 시작합니다. Motorgeräusche. Sie kommen näher. Verbrennen im Panzer ist die eine Sache. Aber er ist offen. Wille hatte recht. Wir hätten uns im Kampf stellen müssen. 기약 없는 기다림은 더욱더 고통스러웠죠. Wie lange willst du nur noch abwarten? So lange, bis ich sicher bin, dass wir nicht direkt in eine Falle tappen. Sobald wir auftauchen. 필리프는 목숨이 위태로울 때마다 가족과 함께 한 사람이 떠올랐는데요. 그건 바로 이번 구출작전의 핵심 인물 폰이었습니다. 그는 필리프와 군사 동기로 그의 둘도 없는 친구였죠. 회상도 잠시 결국 우려하던 일이 터집니다. Herr Leutnant! Scheiße, wir lecken! Wir lecken! Wir müssen auftauchen, ob sie da sind oder nicht. In Ordnung. Wir durchqueren den Fluss und tauchen auf der anderen Seite wieder auf. Durchqueren den Fluss. Sie können doch in der Nähe sein. Das ist sicherer. Und wir sparen den Sprit auf der Suche nach einer Brücke. Helmut! Motorstart! Komm, Helmut, mach nochmal! 결국 상륙에 성공하는 그들. 하지만 언제 죽을지 모른다는 공포심. 그들을 지탱하는 건 다름 아닌 페르비틴, 각성 마약이었습니다. Nimm eure Panzerschokolade. Es wird eine lange Nacht. 이를 통해 며칠간 잠을 자지 않고 행군하거나 전투를 지속했지만 정신은 붕괴되고 있었습니다. 그리고 필리프와 승원들은 아군들을 마주하게 되는데 Leutnant Gerken, schwere Panzerabteilung 503. Bitte Versorgung, Treibstoff. Obersturmanführer Krebs. Was ist los? Habt ihr euch verfahren? Sonderauftrag. Mir hat man gesagt, wir hätten keine Truppen mehr hier. Das hier ist unser Sonderauftrag. Die ganzen Dörfer aufzuräumen, die die Partisanen unterstützt haben. Die verriegeln die Tür. Wenn wir da ein Feuer legen, werden sie von ihren Tieren totgetrampelt. Spart Munition. Das ist unser kleiner Beitrag zur großen Sache. Das Reich hat einen so großen Appetit auf Tod entwickelt. 어린아이, 여자와 노인 할 것 없이 차마 눈뜨고 볼 수 없는 지옥 같은 광경. Wir befolgen Befehle, um die zu schützen, die wir lieben. Befehle sind das Einzige, was wir haben. Ohne sie zerbricht alles. Die Armee, die Gesellschaft, alles. 명령이란 단어로 뇌를 속여버리죠.
그렇게 며칠을 달려와 대령의 벙커를 코앞에 둔 시점. 낡은 목조 건물은 수상하기 그지없었는데 Das ist mir nicht geheuer. Lasst uns lieber etwas Abstand halten. 벨러의 만류에도 오직 임무 수행의 최단 거리만을 생각해 정면 돌파를 명령하는데요. 하지만 그때 적의 기습이 시작됩니다. Weller, Neben dem Mühlenflügel. Bei der eingestürzten Stelle. 900. Erkannt! eingestellt! Entsichert! Feuer! 제대로 명중한 폭격. 그러나 상대 전차는 티거 킬러로 불리는 SU-100. Was? Ein SU-100. Ist das der gleiche SU? Was zum... Das kann doch nicht sein, zum Teufel. Er muss uns gefolgt sein. Das ist nicht möglich. Hummel, ausweichen, keilig, weiter draufhalten. Marsch! Marsch! 두꺼운 장갑에 장거리에서도 티거를 관통할 수 있는 공격력. Achtung! Die ist abgeprallt. Die Panzerung ist viel zu stark. Geladen! Oh, mehr Abstand, mehr Abstand. Wir müssen die von der Seite... Scheiße! Den Pfeilerauspuff! Heiliges Heil! Vollgas, Hummel, weiter zurück! Weiter! Nebel! Wo bist du? 결국 뚫려버린 전차 안은 아수라장이 돼버리는데 Direkter Durchschuss! Alles in Ordnung? Er dreht sich ein! Philipp, Sie sind so stark! Sie sind stark, aber nur eine Kanone auf Ketten. Wir sind schneller und beweglicher als Sie, weil Sie zum Schießen den gesamten Panzer drehen müssen! Hummel, langsam vorwärts, Marsch, links eindrehen. Ich will Ihnen Breitseite bieten. Was ist mit unserer Flanke? Vertrau mir. Fahr! Kanone auf 3 Uhr. Dann haben Sie uns direkt vom Rohr! Nerven behalten! Herr Leutnant! Nerven behalten! Der Russe hat uns gleich! Weller, jetzt am Gehfeuer. Lenk sie ab. Halt! Komm schon, Philipp! Eingestellt! Warte. Ich hab ihn drauf! Warte. MG, stopp. Feuer! Achtung! 결국 목숨을 건 사투에서 승리는 했지만 Wir hätten sie angreifen sollen, als wir sie im Wald gesehen haben! Der verfluchte Panzer hat uns fast vernichtet! 완벽한 승리는 아니었는데요. Herr Leutnant! Plötzlich erwischt eilig. 필리프의 욕심으로 인해 희생되어 버린 동료. 그렇게 짧은 애도를 마친 뒤 Kümmern wir uns um den Tiger. 다시 임무를 강행하려는 그 순간 Herr Leutnant? 또 한 번의 기이한 현상이 발생하는데요. 방금 전 죽은 소련군이 해골이 되어 있습니다. Körper verbrennen nicht so schnell. Es reicht. Wir fahren zurück zum Lager und sagen ihnen, dass wir von Hardenburg nicht gefunden haben. Irgendetwas stimmt hier nicht. Es sind nur noch 20 Kilometer. Unser Auspuff ist hinüber. Den können wir reparieren, zur Not mit Teilen vom SU. Ich hoffe, dann von Hardenburg ist die ganze Sache wert. Aber wenn er ein Spion ist, dann jage ich ihm persönlich eine Kugel in den Kopf. 말로 설명할 수 없는 기이한 현상들. 동료의 죽음에도 임무를 강행하는 필리프. 그 모든 진실이 숨어있는 폰의 벙커에 당도하게 됩니다. 그러나 벙커 내 모습은 전혀 예상치 못한 충격적인 모습이었습니다. 여자와 술, 그리고 마약이 즐비했고 전쟁과는 거리가 아주 먼 모습. Kommen Sie!
Kommen Sie. Herr Leutnant? Wir suchen einen Oberst von Hardenburg. Gerne, Herr Leutnant. 미군 같은 깊은 터널을 지나 도착한 곳은 마치 예수 그리스도가 십자가형을 받기 전날 밤 최후의 만찬을 떠올리게 하는데요. 드디어 폰과 마주합니다. Dein Obergefreiter hat gesagt, du würdest jemanden erwarten. No, non stavo aspettando qualcuno. Aspettavo te? Dann weißt du sicherlich, dass ich hier bin, um dich zurückzubringen. Natürlich. Du musstest diese Reise machen. Ich war dein bester Freund. Wir müssen. Ich nehme an, du bist im Bauch deines Tigers angereist. Ja. Ist eng da drin. Seltsam, dass sie dich in dem Ding geschickt haben, um uns alle abzuholen. Findest du nicht auch? Ich bin mir sicher, sie werden ihre Gründe haben. Dafür haben wir keine Zeit. Wir müssen gehen. Keine Zeit für einen alten Freund. Ich bin der Patenonkel deines Sohnes. 폰은 이해 못할 행동들을 이어가는데 Was haben wir in Stalingrad gemacht, Philipp? 옛날 이야기를 언급하는데요. Ich habe keine Zeit für deine Spiele. Was haben wir in Stalingrad getan? Paul, das sind Befehle, die kommen direkt von der Division. Herr Major, die anderen Kommandanten werden nervös. Einige berichten, dass der Feind sie im Visier hat. Sie wollen wissen, was zu tun ist. Die Meldungen deuten auf Frauen und Kinder hin, die da drin Schutz suchen. Wir wissen aber auch, dass es voller russischer Kräfte. Unser Vorstoß wird scheitern, wenn wir nicht jetzt handeln. Das sind Befehle, das ist nicht unsere Entscheidung. Ist das so? Paul! Kommt, Jungs. Aufsitzen, klar zum Gefecht. 결국 폰도 인륜을 저버리는 명령을 하게 되고 Alle anderen Panzer, Feuer frei. Alle Panzer, Feuer frei. 명령이라는 그늘에 숨어 대학살을 벌였던 필리프. Feuer! 죄책감을 지우려 명령이라는 말로 자기 자신을 합리화했었지만 Das war nicht unsere Entscheidung. Aber wir hatten die Verantwortung. 숨겨뒀던 진실을 마주하는 순간 현실이 보이기 시작하는데요. Es ist Mitternacht. Du musst zurück über den Dnieper. Ich bin wegen dir hier. Wir alle sind hier. Wegen dir. Siehst du das nicht? Ich bin hier wegen Operation Labyrinth. Operation Labyrinth? Ich bin hier wegen Oberst Richter. Gab's den jemals wirklich? 처음부터 미궁 작전이라는 것은 존재하지 않았고 다리를 건넌 후부터 멈춰버린 시계. Kylie, was sagt deine Uhr? Kurz vor 12 ist aber stehen geblieben seit der Brücke. 죽은 시체가 해골이 되어버린 것부터 Aber verbrennen nicht so schnell. Irgendetwas stimmt hier nicht. Ihr erinnert euch noch an die Flammen, nicht wahr? Warum sind wir nicht verbrannt? Auf der Brücke. 폰을 찾아오기까지의 여정은 필리프의 죄책감이 만들어낸 환상이었습니다. 당시 독일군은 보급제로 각성 마약, 페르비틴을 보급했었고 그 약은 3박 4일을 멈추지 않고 독일군을 진군하게 만들며 공포심을 잊게 해주었지만 전쟁의 장기화 속 군인들의 정신을 분열시켰습니다. Warum hast du den Befehl zum Ausweichen verzögert? Das ist so untypisch für dich. 그렇게 전쟁 중 아내와 아이의 사망 소식을 듣게 되었고 Das Telegramm, das dich darüber informiert. 가족을 잃은 그 분노는 소련군 학살로 이어졌습니다. 그리고 냉철함을 잃은 필리프로 인해 티거와 승원들은 결국 동부전선의 다리를 건너지 못하고 떨어지고 있었죠. Wir ernten, was wir säen. Komm, alter Freund. 그렇게 불길을 바라보는 필리프의 모습을 끝으로 영화가 막을 내립니다. 이 작품은 겉보기엔 평범한 2차 세계대전 전쟁물 같지만 사실 아주 특별한 장르적 반전을 품고 있는 영화입니다. 1943년 동부전선을 배경으로 한 이 영화는 초반까지만 해도 영화 퓨리를 연상케 하는 묵직한 밀리터리 액션을 선사합니다. 무인지대를 돌파하는 독일군 티거 전차의 압도적인 존재감은 전쟁 장르 특유의 타격감과 긴장감을 제대로 보여주죠. 하지만 무엇보다 이 영화를 끝까지 끌고 가는 진짜 힘은 단순한 포격전이 아닌 인물들의 심리 그 자체에 있습니다. 전선을 깊숙이 파고들수록 대원들은 물리적인 적뿐만 아니라 자신들 내면의 악마와 감당할 수 없는 죄책감을 마주하게 되는데요. 연합군에겐 공포의 상징이었던 무적의 티거 전차가 극이 진행될수록 오히려 이들을 옥죄는 차가운 철창이자 심리적 감옥처럼 느껴지는 연출이 압권입니다. 끊임없이 포탄을 주고받는 시원한 오랑용 블록버스터를 기대하셨다면 조금 당황하실 수도 있겠지만 전장의 참혹함 속에서 서서히 조여오는 미스터리와 충격적인 반전은 그 어떤 폭발심보다 더 강렬하고 서늘한 여운을 선사합니다.
단순한 킬링타임을 넘어 묵직한 서스펜스와 인간 내면을 파고드는 깊이 있는 심리극을 경험하고 싶은 분들께 아주 훌륭한 선택이 될 것 같습니다. 오늘 준비한 이야기는 여기까지입니다. 티거 전차의 묵직한 포성이 여러분께도 깊은 울림으로 닿았기를 바라며 영상이 즐거우셨다면 구독과 좋아요 부탁드립니다. 다음에도 흥미로운 영화와 함께 돌아오겠습니다. 감사합니다.